Danke, Stiefel, der Kater. Außer da. Thank you. Did any of my instruments survive? Please, help me find my guitar. I'll look for it here. Oh, and take this as a thanks. Versuch ich, sei Gitarr. Weil das Wahnsinns. Eine Holzbox. Und jetzt such ich sei Gitarr, oder wie? Oh, did you see my guitar? Mein Gott, die hat Nerven. So, pass auf. Da fehlt mir ein Teil von der Armbrust. Händel, wart einmal. Brauch ich. Da drinnen, wahrscheinlich. Deck das. Ah, da, genau. Die eine Figur. Die könnt wahrscheinlich dann da rein. Da geht nix. Was sagt ihr? Ne, Mann. Was hat er gemeint? Da hinten. Jetzt hat er das Ding da hingeworfen. Das ist Betrichter, oder wie? Nochmal da was. Also, wart einmal. Metallkübel. Und die Spitzhacken. Pass auf, der Metallkübel. Den kann ich wahrscheinlich da hinstellen, oder? Mal wetten. Heiße Kohle. Du, wart einmal, da war doch irgendwas zum Schmelzen, oder? Schmelzen. Da mal nicht. Da krieg ich nämlich ein paar Holzbrettel. Ja gut, so gut wie nei. You don't go past. Rumple ordered me to guard. You try, I eat you. Ich ernähr mich, ja. Er frisst mich. Den Riesen muss ich schlafen schicken. Haben wir gleich. Da kriegen wir ein bisschen Sand. Und da war die Gitarre. So, das war die zweite Figur. Und do fehlt mer e Schraum. Ja gut, wart emol. Marsch zurück. Do gehn mer weiter. Mistelzweig. So, wieder mol en Kristall. Der Mistelzweig, wo brauch ich den? Aha, do is er. Der Schraubschlüssel. Das heißt, jetzt kann ich das Radl bauen, oder? Vielleicht aber aa nit. Scheiße, geht nix. So, das war die Gitarre. Do geht nix. Moment. Zurück zum Coder. Oh Gott, schön. Thanks. I barely managed to hide when the giant passed by the camp. Giants are dangerous, but they're weak to lullabies. Here, take my guitar and find some sheet music to play. I'll warn my friends about Rumple. Good luck. Die gestimmte Gitarre. Mistelzweig. Was sagt dann? Fehlt mehr? Er spricht do heraus. Ja, pass auf. Draußen muss irgendwas gehen. Pass auf, die Gitarre brauch ich do. Ja, Mann, is ja gut. Die Frage is, was geht do? Do hint? Ach so, schön, mein Gott. Wenn er gleich gesagt hätt. So, das Teil von der Armbrust. Und der Schraum. Das geht schon wieder. Und das kann ich wahrscheinlich noch außerfischen. So, wie schaut's denn aus? Schraube gefällig? So, das war der Bär. Das sind die Noten. Moment, komm gleich. Dann dudel den Tod. Na, wart einmal. Wobei. Bei der da hin. So, dann möcht er jetzt eine Blume. Ein Hufeisen. Möcht er das haben? Das waren die Handschuhe. Münzen. Das war die Blume. So, das waren die Münzen. Jetzt Hufeisen. Wohin damit? Die Nadel. Also, für den Seckel. Selbstverständlich. Die Nummer mit den Hufeisen. Ach so, dafür. Ja gut, wir haben's. Mit ein bissel Glück, gell? Mehr Glück als Verstand. Oh Gott, ein Rätsel. Und da mach ich jetzt, was tu ich jetzt? Verschieben. Ah ja, ich sag mal, es soll ein Bettler geben. Ach so, er nimmt's gar nicht so genau. Dann geht wahrscheinlich das nach unten, oder? Ach so, war's schon. Na gut. Ach so, war's noch nicht. Geht jetzt richtig los. So, ich tät mal sagen, der Fisch geht da unten, oder? Auf der zweiten Ebene. Gehört wahrscheinlich der Bär her. Na gut, Kinnerspiel. Hätt schlimmer sei kenne. Find the solution. Na, die sei. Scheiße. Moment, Key. Was is denn, Samen? Wohin damit? In den Kaffee oder wie? Ja, pass auf, da hinten geht noch was. Werd ich allerdings einmal zum Riesen schauen.